Persönlichkeit und gutes Aussehen? Mickey Maus, du bist wirklich ein Glückskerl! Erwäsch, du bist dran! Wow! Hey, Vorsicht, Freunde! Oh, Mickey, das bringt sieben Jahre Pech! Ich möchte nicht in deine Haut stecken! Ach, was, Goofy? Das ist nichts weiter als Aberglaube! Na komm, hilf mir lieber! Ich hab's dir gesagt, du bist verflucht! Quatsch mit Soße! Ich bin nicht verflucht! Oh, ja! Und ob er verflucht ist? Ich bin nicht verflucht! Eine, bitte! Ich will einen anderen kennenlernen! Oh, die Welt schuldet mir ein Leben! Du hast recht! Ich bin verflucht! Was mach ich bloß? Schon gut, reg dich ab, Mickey! Ich weiß, es sieht böse aus, aber Dr. Goofy hat das Heilmittel! Aber der Fluch! Sieben Jahre! Kein Pech hat eine Chance gegen einen guten Glücksbringer! Ich verlass' das Haus nie ohne meine Glückshasenpfote! Hey, mit dem Ding! Wow, tut mir leid, Mickey! Du brauchst einen eigenen! Na schön! Hey! Pfoten weg von meinem Glücksbringer! Ah! Ah! Siehst du einen Penny, heb ihn auf das gute Stöck und den ganzen Tag lang hast du Glück! Wuhuuu! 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 Lass uns wieder zusammen sein, Mickey! Alles klärchen. Oh, hey, Mickey, hast du einen Glücksbringer gefunden? Ja, einen Glückspenny. Jetzt musst du nur noch jeden Tag einen neuen finden für die nächsten sieben Jahre. Ach, verflixt.